Marco und habe diesen Kanal mit mir, Yves, gemacht. Ich bin Bruno und ich bin der Kameramann. Das nächste Video kommt morgen. Ciao. So, heute zusammen, das ist die erste Folge von Mr. Swiss Me Meets. Ihr habt gerade das Video gesehen von Bruno, der Kameramann. Der Bruno ist über Nacht in der Schweiz zum Internetstar geworden. Er hat auf YouTube nach 3 Wochen knapp 500'000 Klicks erreicht. Und heute konnte ich ihn endlich persönlich treffen. Hoi Bruno. Hallo. Ich komme gerade zu der ersten Frage. Bruno, was ist das eigentlich für ein Gefühl, über Nacht zum Internetstar zu werden? Cool. Und man bekommt jetzt so viele Fragen bei YouTube. Okay, cool. Was die meisten gerne würden wissen, wie alt bist du eigentlich? Ich bin 10. 10 und schon so berühmt. Top. Wirst du auf der Straße eigentlich oft erkannt? Nein. Also sind noch nicht so viele Leute gekommen, dich ansprechen. Aber das kommt sicher noch. Doch, doch. Was war eigentlich dein erster Gedanke, als du das Video auf YouTube gesehen hast bei Swiss Me? Überrascht. Überrascht. In der negativ oder in der positiv? Positiv. Positiv, okay. Und wie haben eigentlich deine Eltern darauf reagiert? Auch überrascht. Auch überrascht sie. Und auch sie positiv oder negativ? Positiv. Positiv, okay, super. Hat sich dein Umfeld eigentlich dadurch verändert? Nein. Nein, okay. Bekommst du von Zeitung, Radio irgendwelche Anfragen? Ich war schon in der Zeitung, aber sonst... Nein. Aber die Zeitung bist du schon gesehen? Okay. Und wird man von dir mehr Videos gesehen, obwohl du der Kameramann bist? Das weiß ich noch nicht. Nein. Okay. Aber kommt sicher auch, denke ich, mit dem Marco und Yves. Was machst du eigentlich hobbymäßig, wenn du nicht gerade hinter der Kamera stehst? Fußball spielen? Ja. Fußball spielen. Fußball und zockst? Call of Duty habe ich gehört, gell? Playstation oder Xbox? Playstation. Playstation. Beste. Und ja, wir kommen schon zu den User-Fragen. Priscilla würde gerne wissen, ob du eigentlich Freude an dem Ganzen hast oder ob das für dich eher Mobbing ist. Ich habe Freude. Hast du Freude daran? Auch in der Schule alles cool? Ja. Okay, das ist super. Das ist das Wichtigste. Die nächste Frage kommt von Sydney und sie würde gerne wissen, hast du eigentlich schon Anfragen bekommen von Produzenten? Von Frauenfeld. Von Frauenfeld? Aber das war glaube ich das Jahr, gell? Ja. Sieht man dich dann eventuell nächstes Jahr dafür? Das ist ich noch nicht. Weißt du noch nicht? Aber das kommt schon. Ich denke, das werden wir sicher organisieren können. Jetzt kommen wir zu der nächsten Frage von Jakub. Er würde gerne wissen, ob noch alles cool ist mit Marc und Yves. Das ist noch. Alles cool. Also ihnen macht es nicht aus, dass du im Mittelpunkt stehst? Ihnen macht es nicht. Ja. Also die meisten wissen das gar nicht. Marco ist der Bruder, der grosse Bruder von Bruno. Habe ich auch nicht gewusst. Die nächste Frage kommt von Clemens. Und er wollte wissen, ob man dich auch für Events buchen kann. Für Geburtstagsfeste oder für Hochzeit als Kameramann. Nein. Nein. Also das ist wirklich exklusiv im Moment. Die nächste Frage kommt von Julia und von Michelle und sie würde gerne wissen, welches Kameramodell du eigentlich benutzt. Ich benutze Handys. Handys? Also der Bruno kann mit Handys die besten Filme zaubern. Jetzt würde Joel gerne wissen, was eigentlich deine Lieblingsfußballmannschaft ist. Real Madrid. Real Madrid, ihr habt es gehört. He? Der Sven würde lustigerweise gerne wissen, wie wird man zum Kameramann? Oder kann das nicht jeder werden? Man kann es werden. Wenn man sich anstrengt. Genau. Und sonst einfach den Bruno anschreiben und nach Tipps fragen. Der Patrick würde gerne wissen, ob du mal auch professioneller Kameramann möchtest werden in Zukunft. Das weiß ich nicht. Weißt du noch nicht, also hast du noch keine Gedanken gemacht? Aber das kommt sicher auch noch. Von Stefan kommt folgende Frage, hat man als Kameramann größere Chancen, eine Frau zu kriegen, eine Freundin? Ja. Schau, also ihr habt es gehört, unbedingt Kameramann werden. So, wir sind am Ende von unserem Interview und Bruno, du hast jetzt die Möglichkeit, deinen Fans noch etwas mitzuteilen.
Danke für alles, ich werde euch weiterhin zum Lachen bringen. Super. Das war von Mr. Swiss Me Meets. Auch in Zukunft wird es Interviews geben mit anderen Persönlichkeiten. Bis dann könnt ihr den Kanal abonnieren, kommentieren und ja, macht's gut, bleibt dran. Bis dann. Ciao. Ciao.